Jugend bei Freizeitgestaltung. Nicht in Liverpool, sondern in Hamburg. Ein Sittenbild. Aufgezeichnet bei der Wahl der Besten unserer Nation. Genauer, der besten Beatleband Deutschlands. The Lords aus Berlin. The Rivals aus Hamburg. The Crowds aus Frankfurt. The Tornadoes aus Blankenese. The Germans aus Bremen. Musik Doch die Krone gebührt den Lords aus Berlin. Musik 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 Untertitelung des ZDF, 2020